Warum nicht dir? Ihr geht besser. Na los, raus! Alex? Hey. Scheiß auf diese Typen. Ja. Alles okay? Gott, nein. Ich bin ein Wrack. Du musst dich nicht zusammenreißen. Danke. Willst du... Ich habe nicht aufgeräumt, aber... Willst du reinkommen? Klar. Du spielst Gitarre? Ja, schon. Die war ein Geschenk. Von Gabe. Cool. Gabe wollte mich mit seinen Wheelies vom Plattenladen immer zum Lachen bringen. Hat nie geklappt. Dann hat er sich gemault. Das war lustig. Gabe wollte diese Labsache für Ethan durchziehen. Aber am Ende war er viel aufgeregter als alle anderen. Ich hätte so gern gesehen. Ja. Das hier ist vom letzten Jahr. Wir... Nicht dein Ernst. Das glaube ich nicht. Was? Er hat sie echt behalten. Tut mir leid. Gib mir eine Minute. Na klar. Kein Problem. Beruhig dich, Alex. Du kannst das. Du kannst das. Woran auch immer diese Flasche sie erinnert hat, macht sie fertig. Ob ich ihr auf die gleiche Art helfen kann wie Ethan? Ich muss ihre Traurigkeit fühlen, um herauszufinden, wie ich ihr helfen kann. Hey, Shushu. Danke, dass du hier bist. Der Tag mit Gabe scheint eine Million Jahre zurückzuliegen. Es ist nicht mal eine Woche her.
ist übel. Haven hat ein Indie-Kino? Beeindruckend. Ich entscheide mich zu glauben, dass es dann nicht um mich geht.
Gleichfalls. Davon zu leben ist echt nicht toll, aber es ist besser, als die Wohnung zu verlassen. Echt witzig, dass Gabe bei einem Lab mitmachen wollte. Das hätte ich so gern gesehen. Eine meiner glücklichsten Erinnerungen. Danke, Gabe. Kicker-Champion? Warum macht sie das so traurig? Kann ich herausfinden, was wirklich mit Steph los ist. Ihre Traurigkeit ist so stark. Hoffentlich kann ich helfen. Meine Damen und Herren, ich präsentiere den neuen ultimativen Kicker-Champion, Gabe Chen. Alter, du bist so ein Arsch. Jetzt muss ich für immer in dieser dämlichen Stadt bleiben. Wir wissen beide, du hättest mich besiegt, wenn du es wirklich gewollt hättest. Bullshit. Steph? Sorry. Das ist mir voll peinlich. Ich brauche nur etwas Zeit. Okay. Blauer Meteorit, total overpowered. Oh, ist dein Controller wieder kaputt? Wir spielen, bis ich gewinne. Dann schlafe ich heute wohl hier. Wie heißen die nochmal? Don't shit on my yard. Die sind mega. Ihr Gitarrist hat nur einen Arm. Krass. Alter, lass gut sein. Ich habe mein Busticket schon gekauft. Okay, warte. Alles oder nichts. Noch ein Spiel. Wenn ich gewinne, musst du bleiben. Wenn du gewinnst, bezahle ich dein Ticket. Du hast soeben $50 verloren. Auf deinen neuen Job beim Radio. Oh, habe ich's dir nicht gesagt? Ich nehme den Job nicht an. Ich ziehe nächste Woche nach Denver. Du machst was? Ich denke, ich weiß jetzt genug, um ihr zu helfen. Ich kann nicht glauben, dass er fort ist. Ja. Er ist der einzige Grund, warum... Sorry, Alex. Ich komme gleich klar. Möchtest du ein paar Runden Dino Racer spielen? Könnte eine gute Ablenkung sein. Nein, danke. Gib mir einen Moment. Das hat nicht geholfen. So.
Soll ich eine Platte auflegen oder so? Nee, bin nicht in Stimmung. Vielleicht etwas anderes. Hast du Bock auf ein Match? Hat Gabe dir von unseren Spielen erzählt? Ich hab es mir gedacht. Naja, du lagst richtig. Ich glaube, jetzt ist kein guter Moment. Na gut. Also dann bis 5? Ja, von mir aus. Wie oft haben du und Gabe gespielt? Das war eins unserer Lieblingsspiele. Dann musst du echt gut sein. Mhm. Du warst in der Band, oder? Ja. Was spielst du? Drums. Wie lange hast du mit ihnen gespielt? Zu lange. Verstehe. Wow, was eine Überraschung. Ich meine, du hast dein Bestes gegeben. Ich meine, das war offensichtlich nicht mein Bestes. Nein, ist okay. Ist ja auch nicht so leicht. Erfordert Skill, Timing und unbedingten Siegeswillen. Oh, ist das so, ja? Hörst du das? Wie das Publikum jubelt und feiert. Wow, wir lieben dich, Alex! Wow, Steph ist scheiße! Wow. Okay, fick dich. Ich will eine Revanche. Dann los! Diesmal werde ich mir auch Mühe geben. Also gib alles. Ich konzentriere mich. Gut, wir wollen ja nicht, dass du abgelenkt wirst oder so. Ja, bestimmt. Die beste Nordwest-Band aller Zeiten, los! Ist das dein Versuch, mich abzulenken? Natürlich nicht. Sleater Kinney, falls du es wissen wolltest. Thank you.
Oh, ja. Los, noch ein Match. Ich weiß nicht. Ach, komm schon. Gabe würde sich nie mit einem Gleichstand zufrieden geben. Na dann, abgemacht. Okay, jetzt geht's um alles. Dann streng dich an. Bei diesem Spiel darf man sich auf keinen Fall ablenken lassen. Absolut. Hey, sag mal, stehst du auf Frauen? Ich gehe mit jeder Person aus, solange sie... Oh. Endlich! Die Festung Chen wurde zerstört! Gutes Spiel. Danke. Du bist ein besserer Verlierer als Gabe. Das macht keinen Spaß. Tut mir leid, dir den Sieg zu verderben. Und was machst du jetzt? Was meinst du? Na, die Scheiße mit Mac. Der lügt so krass. Ich weiß nicht, was mit Mac los ist. Was er sagt, macht keinen Sinn. Ja. Ich weiß, ich muss herausfinden, was genau an diesem Abend passiert ist. Für mich selbst und für Gabe. Du kannst auf mich zählen. Egal, was kommt. Danke. Das bedeutet mir viel. Ich muss zurück zur Arbeit. Okay. Bis dann. Ciao. Ich bin sicher, dass Gabe angerufen hat. Aber hat Mac die Explosion nur ausgelöst, weil er sich an ihm rächen wollte? Sich anzuziehen sollte nicht schwer sein. Und doch. Ha! War doch gar nicht so schwer. Es wäre echt toll gewesen, Gabe im Powder fahren zu sehen. Oder wie auch immer Snowboarder es nennen. Scheiße. Ich habe ihn gerade erst zurückbekommen. Wie kann er fort sein? Die Art Person, die sich wegen einem College-Aufsatz aufregt, ist zu fast allem in der Lage.
Der Tag mit Gabe scheint eine Million Jahre zurückzuliegen. Es ist nicht mal eine Woche her. Es gibt gerade wenig Grund zum Feiern. Ein Anfang. Okay, jetzt fühle ich mich ein wenig besser. Davon zu leben ist echt nicht toll, aber es ist besser als die... Na dann leb wohl, Depressionsfutter. Die Wohnung ist der Spiegel der Seele. Stimmt's, Dr. Lin? Gabe hat Steph wirklich viel bedeutet. Gabe hat mir immer den Controller aus der Hand geschlagen, wenn er dachte, ich würde gewinnen. Idiot. Eine meiner glücklichsten Erinnerungen. Danke, Gabe. Du warst ein treuer Begleiter. Wenigstens hatten wir noch ein paar schöne Tage. The answer, my friend, is blowing in the wind. Es hätte noch so viele Sonnenuntergänge für uns geben sollen. Ich habe wirklich geglaubt, dass hier wär's. Endlich. Trotz all der Enttäuschungen habe ich mir erlaubt, daran zu glauben. Ich habe dir echt geglaubt. Voll und ganz. Und ich habe wieder gehofft. Wirklich gehofft. Nach so vielen Jahren. Selbst nachdem ich ausgerastet bin und dich geschlagen habe, hast du dich nicht von mir abgewendet. Du hast da gesessen und gesagt, dass ich kein Wrack bin. Dass ich etwas Besonderes bin und hierher gehöre. Dann bist du gestorben. Und ich weiß nicht, woran ich jetzt glauben soll. Ich weiß nur, dass du wieder weg bist. Und ich noch hier. Allein. Yeah.